Hi Leute, was geht? Hier bin ich wieder auf meinem Kanal und heute mache ich mal meinem Tom. Neben dem Cutter da steht noch ein hübsches Mädchen, das heißt meinem Angelina. Nur Angelina und das ist Tom. Aber ich möchte jetzt mal Angelina nehmen für meinem Tom. So. Jedenfalls ist das gerade sehr lange. Das wird aber noch schneller, das verspreche ich euch. Auf jeden Fall ist es hier so, da kann man schnell und langsam einsammeln, dass man dann schnell fährt mal, aber auch mal langsam fährt. So, man kann aber auch was rammen und das ist nicht gerade gut. Man muss die Sterne einsammeln und versuchen, so gut wie möglich nichts einzurammen. So, jetzt muss ich habe schon 2 von 3 Missionen geschafft. Einmal Rampen über Felsen, dann von 1 und einmal Slumkurs meistern. Slumkurs. Also. Und jetzt muss ich noch mal einmal eine Wassermelone treffen. Das war jetzt echt nicht schlau von mir. Ist mir jetzt auch voll egal gerade. Ich will jetzt erstmal hier spielen. So, die großen Sterne könnt ihr einsammeln. Die sind richtig cool. Da kriegt ihr doppelt oder sogar dreifach so viel. So. Mach das mal ein bisschen rüber. Wenn du auch noch auf jeden Fall darfst du nichts treffen. Zum Beispiel dieses Dings. Das darfst du nicht treffen natürlich. Die Bälle da darfst du treffen. Da kriegst du Pluspunkte. Aber sowas, was hier gerade vorbeigefahren ist, zum Beispiel, nein, das darfst du nicht einsammeln. Auf jeden Fall machen wir jetzt mal weiter. Guckt mal, was ich hier gerade mache. Das ist so ein Mädchen auf dem Jetski und das sieht eigentlich so hübsch aus. Hier muss ich eigentlich schnell rüber. Das habe ich jetzt nicht geschafft, weil ich zu lahm war. So, das habe ich jetzt mal gemacht. Kann ich auch mal auf zurückgehen. Kann ich mal mit denen da spielen. So. Muss ich aufblasbare Bananen sammeln. Was immer das heißt. Okay, dann versuchen wir es jetzt nochmal. Mein Highscore war 4011. Wenn ich jetzt recht geguckt habe, okay, das wird jetzt etwas schwierig. Habe ich doch gesagt. So. Jetzt ist normal, dass manchmal Werbung kommt, aber nicht wohl gezwungen ist anzugucken. Jetzt könnten wir uns ein Video angucken, aber das habe ich gerade keine Lust dazu. Hier oben, wo ich gerade drauf gegangen bin, funktioniert, glaube ich. Ja, siehst du, da kommt dann die Mission. Da, wenn man die 3 Kästchen mit den Häkchen drinne guckt. So, da steht Belohnung, Punkte, Multi, Plakor, Bonus. 1 von 3 abgeschossen. Sterne sammeln, 5 von 5. Objekte zerstören, wenn unbesiegbar, 0 von 5. Aufblasbare Bananen treffen. Ich weiß gerade nicht, was die da sagen. So, dann können wir uns hier nochmal, glaube ich, ein Video angucken. Nein, habe ich gerade nur Lust. Hier oben, da wo ich gerade mein Ding hingeschoben habe, da ist so eine kleine Werbung. Das kann man dann eben, wie heißt das nochmal, runterladen. Das ist zum Gold One. So, jetzt weiß ich aber auch nicht mehr, was ich erzählen soll. Ich könnte noch einmal Jetski fahren. So, dann fahre ich jetzt noch einmal mit euch und versuche die Aufforderungen davon zu befolgen. So, das war's dann mal. Mensch, K.O. So, das war's dann. Bye. Schön, dass ihr auf meinem Kanal seid. Ich werde bald wieder
ein paar Videos für euch drehen. Hey. Eure sagenhafte... Ach, keine Ahnung.